Ja, willkommen zur wahrscheinlich letzten Folge oder offiziell letzten Folge von dem Hauptprojekt. Bei SSX. Wozu bist du? Show off. Tricky. Moment, im Show Off habe ich euch eigentlich erzählt, weil Pipe Dream ist nicht wirklich nur ein bisschen zum Rumfahren, sondern der Pipe Dream müsst ihr effektiv auch noch Punktzahl erreichen. Und sind, glaube, 800.000 oder so. Ja. Ich kann euch nicht garantieren, dass ich das schaffe, aber ich werde sicher mal probieren. Let's get crazy on the pipe dream. You got the power. Backside 180. Bonus times two. Scooter. Multiplier. Paddle wheel. Wenn wir da mal schauen, was da kommt, so, was da so rum hat. Ja, ich glaube, dann wir da mal Time bonus. Auf den Whale rauf. Front Sieht eigentlich side fast 180. vielversprechendsten aus. Nein! Riding out smooth. Die Frage ist, komme ich da irgendwo mit dem Whale vielleicht sogar wieder rauf? Ah. Sieht schlecht aus, hä? Let's see a signature move. Da jetzt nochmal 5 rein, gell? Machen wir da. Ich bin der Größte! Equals super moves. McTwist. Yeah. Aber ich komme nicht durch! Ja, egal. Smooth as Cassidy. Ja, da ist jetzt auch super gut gewesen. Backside 360. Gut, da gibt es einen Trick. Einen kleinen. Könnt ihr mit Hilfe von dem Whale könnt ihr da nochmal raufgehen. Bonus times two. Superman! Aber wir haben mal 5 wieder nicht mitgenommen. Big air bonus. Da hat's ja noch eins, hä? Muss ich ja mitnehmen. Mileage. Juhu! Das ist es! Two times bonus. Genial! Völlig schwerelos! Er hat nicht einmal die Silbermedaille geschafft da. Redefining style. Okay. Das war extrem schwach gewesen. Das habe ich Nein, wohl nein. auch verdient. Glückwunsch zur Bronzemedaille. Heute musst du zeigen, Ja, was auf du dieser Strecke müssen wir effektiv einfach einmal herausfinden, wo das die mal 5 sind und wie noch die mal 5 mitnehmen. Darum, wenn, dann müsst ihr jetzt nochmal fahren. Ich finde es jetzt ein bisschen schade, dass ich die halbe Meile nicht ganz geschafft habe, aber also die halbe Million, aber wir müssen jetzt halt leben mit dem und wie gesagt, vielleicht spiele ich das Ganze mit einem anderen Fahrer auch nochmal durch, so als Nebenprojekt, wo ich dann unter der Woche werde aufladen und natürlich nicht am Sonntag, weil am Sonntag Wer ist euer Held? da läuft eigentlich einmal mein Hauptprojekt und läuft eigentlich im Normalfall läuft eh noch am Sonntag nebis bei mir, weil ich sonst auch noch berufstätig bin. Ja, indem wir da halt gleich mal noch speichern, auch wenn es Was seid nichts ihr Spezielles so war. Aber einfach, damit wir bei der Sache bleiben und so, wie es war. Und dann müssten wir jetzt noch herausfinden, wie wir auf Outtracked kämen. Es ist gestanden nur Freeride. Dann jetzt mal noch wunder, wo dass man Freeride kann fahren kann. Weil Willkommen. wir haben da in diesem Modus fährst du alleine. Hier hast du die Wahl. World Circuit. Ja. Hier kannst Training. Wir werden das Kind schon schaffen. Ah, okay. Im Training können wir Freeride fahren. Martin. Und den Fall spielen wir das Ganze mit dem Marty. Wie du meinst? Ja. Erstelle Da könnte man ja sonst in die Kommis reinschreiben, mit welchem Fahrer Wähle eine Strecke. dass ich das Ganze Snowdrift. Pipe Dream. mit welchem Fahrer dass ich das Ganze nochmal durchspielen. Und wenn ich als erstes irgendwo in den Kommis gesehen, wo ein Name schreibt, vom Fahrer vom SSX Tricky, den werde ich dann auch als Nebenprojekt in Angriff nehmen. Erwartet jedoch nicht zu viel. Jetzt wird's ernst. Obwohl es in Untracked keine künstlichen Hindernisse gibt, heißt das noch lange nicht, dass es einfach wird. Werde eins mit der Natur und hinterlasse in diesem spektakulären Rennen deine Spuren im Schnee. Geiler Sound, haben sie in der Leiter. Das hab ich auch nicht mehr gewusst. Super Kurven im Pulverschnee, das ist Leben. Und traditionell mit dem Sturz anfangen, wie schon mal gesagt. Mist, ich sollte wirklich damit aufhören. Hey. Die Strecke habe ich auch nicht mehr groß im Kopf. Wenn ich ganz ehrlich bin. Ja. Die Kraft ist in mir! Yeah, das rockt! Coole Action! Da ist einfach wirklich ein Genuss da, nachher am Schluss einfach. Das ist quasi die Belohnung, wenn das Spiel so halbwegs mit einem Fahrer wenigstens so mehr schlecht als recht durchgespielt haben, so wie ich. Dann wartet am Schluss da einfach noch die Strecke mit dem Soundtrack auf euch. Nur so kannst du Cool, finde ich. Zu viel wollen, leider. Ich bin jetzt einfach mal ein bisschen ruhig und fahre einfach. Niemals. Wie geil! Ja! Hab geschockt! No. Völlig schwerelos! Das wär's in dem Fall gewesen, da vom meinem Hauptprojekt. Ich weiss, Pipe Dream, dass Pipe Dream dort so abgekotzt hat. Schießt mir ehrlich gesagt schon ein bisschen an. Aber ja, ich kann es ja dann mit dem nächsten Fahrer probieren besser machen. Und wir könnten jetzt da jede beliebige Strecke einfach mal sonst noch im Freeride runterfahren. Aber ja, ich glaub, wir haben's jetzt gesehen. Denkt dran, wie schon gesagt, der erste Name, den ich lese unter dem Video vom Fahrer, wird dann so ein Nebenbei-Projekt sein, wo ich dann starten werde. Willkommen zu Und mein nächstes Projekt ist, bin ich noch ein bisschen am Schwanken, weil wir noch nicht ganz sicher, lasst euch überraschen. Es wird sicher auch wieder eher ein Retro-Game sein. Ich bin mir zwar im Moment am Überlegen, ob ich unter Umständen soll auch Let's Plays machen von eher ein bisschen neueren Spielen. Jedoch wäre da nicht da, wo ich ursprünglich einmal vorgehabt habe, darum lassen wir noch ein bisschen Bedenkzeit, aber ich vermute eher nein. Somit, kurzes Fazit. Jetzt doch ein gutes halbes Jahr lang habe ich es durchgezogen und habe jetzt da all Sonntag sicher mindestens bis auf einmal bin ich verspätet gewesen am Montag das Video hochgeladen. Von den Klicks her und allem bin ich ziemlich zufrieden. Hätte ich nicht erwartet, dass es gleich noch die ein oder andere Klicks generiert. Abo-mäßig bin ich eher ein bisschen enttäuscht. Jetzt habe ich nicht gerade einen hohen Haufen bekommen. Wäre trotzdem froh. Ja, lassen wir das Intro nochmal laufen. Bin trotzdem froh, wenn ich natürlich Abos bekomme, auch wenn ich kein Geld bekomme auf dem Kanal. Ich habe mich nicht angemeldet. Das Ganze ist wirklich ein Hobby. Aber man hätte glaub ich gleich gern, wenn der Aufwand, den man hat, gleich ein bisschen wertgeschätzt wird. Halt in dem Fall nicht mit Geld, sondern sonst ein bisschen mit Aufmerksamkeit. Ja. Somit lasst euch überraschen, was als nächstes kommt. Vielen Dank und man hört sich.